Leute, das Kochen am Lagerfeuer bzw. das Kochen mitten in der Natur hier im Wald ist schon echt cool und ich freue mich riesig drauf. Zwar hat es heute den ganzen Tag geregnet und dementsprechend kann ich mir vorstellen, dass es jetzt ein bisschen schwierig wird mit dem Lagerfeuer bzw. das Lagerfeuer anzukriegen. Aber ja, ich werde es schaffen, hoffe ich doch mal. Ich werde jetzt erstmal trockenes Holz suchen und dann schauen wir mal weiter, Leute. Mittlerweile habe ich auch wieder etwas Holz nachgelegt und ja, denn wenn es brennt, dann qualmt es nicht und dementsprechend gefällt mir das so besser, Leute. Ja, und ich werde jetzt auf die Suche gehen hier im Wald. Ich möchte 3 Stützen finden, die ich dann oben miteinander verbinde und dann im Idealfall eine Kordel runterlasse und daran den kleinen Topf befestige, wo drin ich dann die Kartoffel kochen möchte. Jetzt habe ich mir hier 3 bzw. 2 Markierungen gesetzt. Ja, und hier die Endstücke möchte ich dran lassen, damit ich dann vorne, also oben an der Spitze, dann ja, die ganzen Äste miteinander verbinden kann. Hier jetzt sehen kann, sind ordentlich spitz geworden, aber ich möchte die noch spitzer bekommen. Und zwar schärfe ich die jetzt ein bisschen mit dem Messer nach, beziehungsweise schnitze ein bisschen mit dem Messer nach und dann sind die 3 Stämme auch ordentlich spitz.
Sieht so aus, als würde es gleich regnen. Es wird auf einmal übelst dunkel. Und ja, aber ich glaube, es sieht echt sehr stabil aus, so wie ich das jetzt gemacht habe. Ich muss nur aufpassen, dass die Flammen halt nicht zu hoch werden, damit das Holz hier nicht abbrennt. Aber echt sehr stabil, Leute. Und ja, jetzt versuche ich mal den Topf dran zu hängen. Erstmal ohne Wasser, dann mit Wasser und mal schauen, ob es hält. Die Glut ist jetzt auch schön, ja, ich sag mal einsatzbereit. Das Wasser kocht mit den Kartoffeln jetzt drin, ja, mache ich es mir hier ein bisschen gemütlich, chill ein bisschen und ich merke auch, dass der Wind hier im Bushcraft Camp, ja, beziehungsweise über mir, ja, dass der Wind langsam richtig anzieht und es wird auch langsam ein bisschen dunkel. Jetzt nicht, weil es zu spät ist, weil es anscheinend ja, gleich wieder regnet. Ab und an regnet es hier ab und zu auch mal, aber bis jetzt noch kein Regenfall aus Eimern, sage ich mal. Und ich bin übelst zufrieden mit dem ja, Gerüst, was ich heute gemacht habe zum Kochen. Gut, man könnte jetzt auch einfach den Topf in die Kohle legen. Ich denke, es würde auch schneller gehen. Aber ich wollte es heute mal ein bisschen ausprobieren. Vor allem das mit den Bushcrafting. Und es macht riesen Spaß. Man ist total zufrieden, glücklich und ja, stolz auf sich, dass man das dann auch ja, so geschafft hat, wie man sich das vorgestellt hat.
schaut das nicht hammermäßig aus, Leute? Und so sieht das Endprodukt aus. Kann sich doch sehen lassen, oder? Aber mal schauen, ob es auch schmeckt. Denn das ist ja die alles entscheidende Frage. Die Fotos sind gemacht. Jetzt machen wir den ganzen scheiß Grünzeug mal hier weg. Und jetzt wird reingehauen, Leute. Guten Appetit! Mmh. Mmh. Leute, das zergeht auf der Zunge. Das ist der Hammer. Ja, ich würde sagen, bis zum nächsten Mal, wenn es wieder heißt, wo ist Sven? Ist immer eine sehr interessante Frage. Denn mal bin ich mit dem Kajak unterwegs, mal bin ich mit dem Mountainbike unterwegs und manchmal bin ich hier mitten im Wald irgendwo und koche mir was Schönes und ja, mache nebenbei ein bisschen Bushcrafting. Ich würde sagen, ciao, ciao. Einmal und herzlich willkommen bei Wo ist Sven? Ja, Wo ist Sven ist wieder mal ein hot sun beating down, burning my feet just walking around. Hot sun making me sweat, gators getting close, hasn't got me yet. I can dance. Hallo zusammen. Vom Mountainbiker zum Kajakfahrer. Vom Kajakfahrer zum Bushcrafter. Ihr Freaks. Wie bitte? Hat der Freak euch jetzt Freak genannt? On the beach, her dog's talking to me, but she's out of